Nuri, alles Gute zum 30. mein Freund. Hoffen wir, dass du viele Spiele vor uns machst. Lebenslang Grün-Weiß. Ich wünsche dir noch alles Gute zum Geburtstag. Und du? Ich auch. Und du? Ich wünsche ihnen viele gewonnene Spieler. Alles Gute und ein erfolgreiches Jahr. Und vielleicht ein Tor gegen Dortmund? Ja, auf jeden Fall. Was wünschst du ihnen? Auch alles Gute und eine erfolgreiche Saison bei Bremen. Also gut mit Max feiern. Also gut mit Max feiern? Ja. Die waren ja schon zusammen in Las Vegas. Darum. Da haben sie auch gut gefeiert. Ja, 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 was sie da wohl gemacht haben werden. Ob ich feiern werde, weiß ich nicht. Ist Max hier die Woche? Ja, ne? Dann kriegen wir das schon. Da wird schon was organisieren in Los Angeles. Aber klar, ich feiere meinen Geburtstag hier.